Grüßt eich. Gschafft hab ich's, do bin ich. Stressig heit widder. Voll Arbeit, voll Arbeit momentan, gut so. Je mehr Arbeit da is, umso weniger haben mir das Problem, dass mir vielleicht keinen Job mehr haben bald. So. Heit geht's weiter, anno 1800. Mir haben noch e bissel Aufträge zum Erfüllen, damit mir in der Kampagne vorwärts kommen. Mir waren in der alten Welt, in der neuen Welt zum Schluss. Da kann mer e bissel weiterbauen. Schauen mir mal, wie weit das kommen. Man darf jetzt schon im Hintergrund e bissel hören. Und dann hoff ich, dass sich die Ruckelei, die am Anfang immer herrscht beim Anno-Spielen, schnell einrastelt und dann kann mer jetzt eigentlich direkt anfangen. So, so, so. Da nochmal irgendwo hinklicken. Ja. So, dann kann mer das jetzt anklicken. Hi Grace, schön, dass du da bist. Das muss ich noch anklicken. So. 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 Jetzt müsst's passen. Genau. So. Wo waren wir? Oh, was sind da für die Aufträge da? Wie viele Schiffe haben wir da herum? Oh, etliche. Die deren ja alle nix. Die deren ja alle nix. So, das ist die Hauptinsel. Die sich aber selbst versorgt, glaub ich. Let's have a look. Production. Genau, nur La Isla, da müsst alles passen. Da müssen alle glücklich sein soweit. Genau. Aber ich glaub, dass die Insel da unten, glaub ich, haben wir gehabt für, genau, für alles. Und da waren wir dran, dass wir die ganzen Obi-Wan Kenobis, wie heißen's, die Obreros, dass wir die alle glücklich machen. Bis zum Sankt-Nimmerleins-Tag. Aber warum sind so viele Schiffe da hier unten? Warum haben wir so viele Schiffe da runtergeschickt? Ich weiß nimmer. Ich weiß nimmer. Wir haben schon vorbereitet das ganze Zeug. Nähmaschinen haben wir nicht. Ach so, ich weiß wieder. Wir wollten hier noch eine kleine. Ja. Was ist da los? Fehlende Waren. Aber wir haben noch zwei. Habt ihr nicht so, kommt gleich. Fehlende Waren, was fehlt dir? Ist nicht meine Schuld, hä? Ah, okay, bei dir hat's einen Grund. Das hat sich jetzt auch erledigt. Und bei dir kann Holz nicht fehlen. Ja, wunderbar. Also bitte, stell dich nicht so. Da wollten wir Tabak dann ansäen. Haben wir schon eine Bierroute gemacht? Eine Bierroute. Ja, ja, du bringst jetzt Bier mit, genau. Was hast du grad so drin? Bier und Nähmaschinen. Wunderbar, wir sind ja vorbereitet. Ei. So, du darfst jetzt einmal mit da rüber. So, dann schauen wir. Die Flotte erwartet Befehl. Dürfen hier rüber, damit denen nichts passiert. Und dann haben wir dich hier, dich hier, dich hier. Du fährst rum hin und her. Das funktioniert doch. Wir haben immer noch nicht genug. Muss halt immer noch ruckeln. Ich seh's ja leider selber nicht. Aber okay. Haben wir, genau, mach den Schmarrn wieder aus. So. Haben wir da schon fleißig Anteile gekauft? Noch nicht genug scheinbar. Können wir aber auch grad gar nicht. So. Können wir bei dir auch Anteile kaufen? Nicht. Da lohnt sich's wahrscheinlich nicht wirklich. Schwierig. Da lohnt sich's definitiv nicht. Das wird noch unsere Insel, das weiß ich. Wir könnten ja mal einen Anteil mitnehmen, oder? Ja, gut. Jemand kauft Anteile von meiner Insel. Ja, für 50.000, dafür, dass ich 50 mehr krieg. Das ist natürlich auch. Oh, das noch, hä? Das Leben ist kein Zuckerschlecken. Sonst haben wir hier eh nichts zu tun momentan. Hat Mom schon immer gesagt. Bitte pünktlich. Ich habe eine Taschenuhr. Ah, okay. Da irgendwo, da sollen Sterner hin. Dann der du doch mal kurz ein paar Sterner einliefern. Kriegsschiff meldet sich zum Dienst. Einladen. Dann mach du was mit deiner Oma, sag liebe Grüße. Und dir viel Spaß. Sind unterwegs. So. Dann können wir da eigentlich weitere Fuzzis aufsteigen lassen, oder? Ja, ich sehe auch gerade, was wir da schon gemacht haben. Wir haben schon ganz fleißig angefangen, Steinstraßen zu bauen. Das Lager ist voll, Jefe. Aha. Danke dir. Danke dir, mein Spatz. Wieso kann ich Wenn ich dran bin, sage ich: Nein, danke zum Himmel. Ihr habt nicht genug Ponchos. Rinderfarm, Rinderfarm. Baumwollweberei. Wo haben wir denn die anderen Viecher? Und da haben wir bloß zwei, gell? Dann müssen wir schauen, dass wir da jetzt noch irgendwo so eine Farm hinbringen. Bringen wir da direkt eine hin. Dann machen wir mal mehr Ponchos für euch. Warenhaus kann man dann doch herballern. Soll ich schon mal einschenken zum Anstoßen? Ja. Mein Talent färbt schon etwas ab. Und hier den, beziehungsweise können wir theoretisch dann auch mehr herstellen. Weil wir da ja das Ding da herplatzen können und das können wir bestimmt auch so wunderbar. Sehr, sehr gut. Immer noch nicht genug. Ja, gleich haben wir's. Gleich kimmt's von alloa. Gleich kimmt's von alloa. Jetzt haben wir eine sehr gute Verbindung. Das heißt, jetzt müsst's eigentlich laufen. So. Das mit dem Strom und dem Öl kimmt erst, wenn wir auf Stufe 4 aufgestiegen sind bei den anderen. Das kimmt danach noch. Einen Zoo, ich kann da einen Zoo bauen. Schöne Promenade. Ja. Die wirklich schön ist. Lassen wir mal so stehen. Wo ist denn der Markt? Da ist der Markt. Da hinten ist eine Ding, das heißt, wir deren einmal. Das ist ein Polizeirevier. Haben wir da nicht irgendwo ein Krankenhaus hingebaut? Mobilisieren. Zack. Fetz los, du Sacknase. Wo haben wir die Boxarena? Das ist die Boxkampfarena, genau. Dann machen wir jetzt Upgrade. Geht immer noch nicht. Weil euch immer noch Ponchos fehlen. Wieso fehlen euch Ponchos? Ich kann ja wohl nicht umgehen. Ey, ich produziere mehr als genug Ponchos. Schlechter Scherz, meine Freunde, schlechter Scherz. Bis auf Holz produziere ich alles im Überfluss. Dann haben wir noch irgendwo e Holzhütten hier. Dann haben wir die auch im Überfluss. Sehr gut. Holzhütten. Jetzt bin ich gespannt. Wenn wir da eine draufsetzen, dann. Die hat aber keine 100 Prozent nicht, oder? Nein, hat sie nicht. Egal, wo wir sie hinsetzen. Schade. Hätte ich witzig gefunden. Kriegen wir da irgendwo 100 Prozent hin? Jetzt hat sie nämlich keine 100 Prozent mehr. 96, 95, 91, dann tatsächlich so stehen lassen. Und aufwärts. Dann kannt ma vielleicht noch e paar Lager bauen. Haben wir da schon irgendwo an der Küste e paar Lager gebaut? Ja. Upgraden. So, zack. Und die auch und das auch. Dann haben wir da schon mal genug. Und jetzt muss jetzt doch irgendwann immer noch nicht. Schiff vom Stapel gelaufen. Jetzt wollt ihr mich verscheißern, Leute. Oh nein, zurückgekauft ist nicht gut. War das hier? Nein, aber da kaufen wir jetzt gleich nochmal Nachschub. Ja. Aktien, Anteile? Und dann dän ma noch in der alten Welt schauen, weil das geht gar nicht, dass der sich da was zurückholt. Das war wahrscheinlich seine Hauptinsel. Jemand kauft Anteile von meiner Insel. Ja, ich kaufe Anteile von all deinen Inseln. Ich möchte deine Inseln übernehmen irgendwann. Vielleicht. Aktien, Anteile? Ja. Es fällt dir auch ein, da. Hier war das. Niemand hat mir je zuvor so viel Und da auch noch schon, ja. Du übernimmst ab hier? Wie? Ich hab übernommen. Da ist, oh, da geht's weiter. So, schauen wir mal. Lied des Meeres. Der Ausguck ist sich sicher, er hat eine Meerjungfrau gesehen. Trotz der brennenden Mittagssonne reihen sich die Seeleute an der Reling auf und untersuchen die spiegelnde Wasseroberfläche nach weiteren Anzeichen der Kreatur. Schließlich erhaschen sie einen silbernen Schwanz und vernehmen ihren verzauberten Gesang, der sie zu sich lockt. Antworten oder noch mehr Antworten? Hier 10 Prozent, noch mehr Antworten. Die Faszination gewinnt in der Mannschaft die Überhand. Die Männer ignorieren alle Befehle und sinnen nach der besten Möglichkeit, die Aufmerksamkeit der Meerjungfrau zu erregen. Die Offiziere können dies untergraben und ihre Autorität nicht akzeptieren und machen die Peitschen bereit. Vergessen und weitermachen. Den Meutern eine ordentliche Tracht Prügel erteilen. Haut es. Gibt's ja noch eine mit. Peitschenschläge über allem. Uff, das war nicht okay. Hab schon Schlimmeres gesehen. Das nächste Mal einfach weitermachen. Bei dem fahrt das Zuglein schon. Das ist, ja, Lagerhalle. So ein majestätisches Gebäude. Was immer es auch ist. Ah, da, schau mal hier, wie viel Strom da schon ist. Wahnsinn. Der Wahnsinn. Und einen Mordszoo hat er. Ich weiß noch, dass wir einen Zoo vorbereitet haben. Ich weiß aber nicht, ob wir den schon aufgemacht haben. Den haben wir auch schon aufgemacht. Genau, sehr gut. So. Haben wir bloß an Platz hingebaut. Und da drüben müsst aber auch alles laufen inzwischen. Oder derweil. Sieh ich das irgendwie falsch? Net, gell? Die sind nämlich auch da. Also bei euch seid, ihr seid alle glücklich, hoffe ich. Wo ist der Markt? Da ist der Markt. Ihr habt nicht genug Rum. Wieso habt ihr nicht genug Rum? Neue Ziele? Weil die Rumfanfare, so, dann musst du Mehr als bereit. Du fährst jetzt noch eine weitere Route, und zwar von hier nach Neue Welt. Ich glaube, wir produzieren hier Rum. Und dann kannst du hier noch mehr Rum einladen. Noch mehr Rum und noch mehr. Das heißt, wir werden da jetzt noch ein paar Rumproduktionen anschneuzen. Das ist jetzt das Nächste. Das sind die zwei, die wir noch machen müssen. Achso, eine archäologische. Leinen los! Warte mal grad, was ist da drin? Handelspreise und Dinge, okay. Auch nicht so verkehrt. Auch nicht so verkehrt. Was In die Takelage! Achso, das ist der Piratenschreck, das dürfte dann da nicht herfahren. So. Und da ist doch bestimmt noch Platz für zwei so Lagers. Und dann können wir da noch so ein Lager hinbasteln. Und da noch ein zweites hin. Sehr gut. Jetzt sieh ich grad nix. So, genau. Da noch so ein Lager her. Da noch ein Lager her. Da noch ein Lager her. Da noch ein Lager her. Und können wir da hinten noch eins quersetzen? Das fänd ich total schön. Nee, können wir nicht, aber wir können da noch eins dazwischen setzen. Da geht bestimmt auch noch eins her. So. Haben wir noch ein paar Lager gemacht. Das heißt, die können alle produzieren bis zum Sankt-Nimmerleins-Tag. Auf in die neue Welt, die Rumproduktion ankurbeln. Da haben wir noch genug Leit. Haben wir schon Rum vorbereitet nochmal? Na, haben wir noch nicht. Aber du bist total überlastet. Können wir noch nicht, oder? Nein, können wir noch nicht. Dann tun wir da noch ein Warenhaus her. Hier ziehen wir die Straße rum. Dann Rum, Rum, Rum. Zwei, eins. Ach, wir brauchen noch Holzhütten. Wir brauchen dann noch mehrere Holzhütten. Die haben wir schon angesetzt. Haben wir da auch schon Lager irgendwo? Wo ist die Lagerküste? Hier ist die Lagerküste. So. Da, da. Da, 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 da. Schwierig, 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 schwierig. Aha. Wenn schon zwei Ding da sind, können wir auch mehrere hier so. Dann hier ein Warenhaus und um das Warenhaus dann eins, zwei. Drei. So. Machen wir nochmal drei. Drei macht jetzt sechs Zuckerrohrfelder dazu. Die dän mer damit her. Und zwar, wo ist Zuckerrohr? Da. Nein, da. Eins. Vorsicht, Jefe. Mach dir deine... Niemals mache ich das. Katze flippt nicht schon wieder aus. Alles ist gut. Immer noch nicht genug. Jetzt nur immer noch nicht genug. Eins, zwei, drei, dann sehe ich gleich noch so ein Ding. Noch so ein Ding. Und gleich noch so ein Ding. So. Dann gehen wir da noch ein Waren, da geht kein Warenhaus hin. Machen wir da noch ein Warenhaus hin und die Straße ziehen wir ein bisschen weiter. Wir können nämlich jetzt schon zwei weitere Rumbrennereien bauen. Können zwei von denen bauen. Und dann noch eine Rumbrennerei. Mal schauen. Das da so hiebasteln. Da kommen wir gar nicht rein, ja? Kommen wir da gar nicht rein. 90. 117. 128. Der Teufel fordert seinen Tribut. Erzähl. Bemannt die Geschütze. Kalisius Halsabschneider entern ein Handelsschiff. Eine wehrlose Handelsbrigg wird von abscheulichen Piraten geplündert. Der Kapitän der Brigg hat viele Freunde in der Mannschaft und ist bereit, für seine Rettung, die bereit sind, für seine Rettung ihr Leben zu geben. Die Piraten unterstehen Calicio Roberts, dem letzten grausamen Piraten, doch es dämmert und sie haben ihr Schiff nicht bemerkt. Ja, nachdem wir aber 83 plus Prozent haben, kenne mer da emol draufhauen. Bam! Beute! Annehmen, hammer koan Platz mehr. Ja, dann lasse mer's Goid weg. Bestätigen. Ich kann Ihnen nichts versprechen. Ja, zack. Weiter geht's. So, jetzt müsste hier die Rumproduktion aber sowas von gewachsen sein, dass nicht mehr feierlich ist. Und zwar Rum, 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 hier vorne. Müsst halt ungemein groß sein, ja. So. Mir ham aa noch genua Leit, das is aa alles okay. Dann gehn mer da her. Kenne mer jetzt upgraden da? Aha. Plötzlich, sieh an, sieh an. Geht da was. Jetzt hammer wie viel von dene Obis? 900, die rasant ansteigen. Obi Bobis brauchen als Nächstes, den brauchen sie noch nicht. Strom geht auch noch nicht. Is auch wurscht, weil wir hier eigentlich nur Öl produzieren wollen und das naufschicke wollen. Ja, san grad e paar mehr Obi Bobis worn. Reichen die Obi Bobis? Reichen die Sachen für alle Obi Bobis? Mir kannten währenddessen wir jetzt da auf die Obi Bobis warten, kannten mir die Quest da ugrein. Und zwar haben wir ja irgendwo noch ein Schiff stehen. Was tust du? Du, das ist wunderbar. Und du sollst nauf und nunter. Ihr besucht irgendwas. Fregatte, eins, zwei, ah, wo ist der? So, du rauscht jetzt einfach mal daher. Wo san's, die ganzen Fuzzis? Da san Fuzzis. Jetzt fahrst du mal daher. Ah, da san aa noch. Ganz voll Wachen. Da san Fuzzis. Fahren wir erst einmal daher. Genau, jetzt fahren wir erst einmal da unten an die Fuzzis ran. Fahr einfach einmal daher. Volle Segel! Schauen wir mal, was passiert. Kurs setzen! Wir schauen währenddessen auf die Obi Bobis, die leider noch nicht genug sind. Sind unterwegs. Fahren wir daher, oder, na, fahren wir daher. Du bist, glaub ich, außer Gefahr. So, wir schauen. Was für ein großartiges Leben. Was fehlt euch? Kaffee fehlt euch. Das haben wir schon vorbereitet, glaub ich. Was bist du? Kaffeerösterei. Was bist du? Filzfabrik. Da ist die Kaffeeplantage. Zack, Kaffeeplantage, Kaffeerösterei. Ich hoffe, das Kaffeethema ist jetzt beendet. Erstmal. Guck mal, da wäre auch noch so ein Ding gewesen. Aha, jetzt san wir alle glücklich da schon hier. Hallo, Servus. Okay. Grüß dich, Servus. Alles fit bei dir? Jornaleros tun mir leid. Die armen Kerle werden niemals wahren Fortschritt erleben. Willst du mir irgendwas sagen? Oder bist du einfach nur ein bisschen Banane? Neue Befehle? Ja, was möchtest du mir denn sagen? Erzähl es mir. Neue Gebäude freigeschalten. Heißt das jetzt, ich kann jetzt Tabak machen? Sehr gut. Rüber zu der Tabakinsel. Da haben wir nur noch 120. Kurs setzen! Nein! Bleib da, du blödes Schiff. Hab so das Gefühl, du möchtest mir doch nichts sagen. Na, dann wohl doch nicht. Ne, kommt wohl nix mehr. Gut, dann halt nicht. Ja, ich kann das abwarten. Wir helfen, wo wir können. Da kommt wohl echt nichts mehr. Sterner-Dynamit. Wenn die nicht erst etwas bringen. Ach so. Nö, kommt nix mehr. Da kommt nix mehr. Auch gut. Wir wären dann soweit. Sehr gut. Ja. Ey, jetzt kommt's ja glei. Stell di net so. Ich kann dir Geschichten aus der guten alten Zeit erzählen. Das ist total toll, dass du das kannst. Die Menschen lassen sie hochleben. Sie haben ein neues Zwischenziel erreicht. Neue Ziele? Ja, vielleicht. Wir schlingern ins Ungewisse. Erzähl mir Sachen. Ich kenn mich nicht so mit Menschen aus wie Sie. Endstation Olishpo. Die Lichter Olishpos schimmern durch die Gischt, während die Seeleute eilig das Schiff vertauen. Musik, Heiterkeit ergießen sich durch die engen Straßen. Das Aroma vom warmen Brot, bekannten fangfrischen Fisch weht herüber. Mit Spannung der aufgestauten Erwartung strömen die Seeleute von Bord um die glänzende neue gelbe Straßenbahn. Ein glückliches Lachen breitet sich unter ihnen aus, als sie die laue Nacht hineinschaukeln, von fröhlichen Bewohnern begrüßt. Ein Gewirr aus weiten Ärmeln wendet sich ihnen zu. Buona notte, Freunde. Woher kommt die Flut, hat sie angespült. Ja, da, zack. Ihre Versuche, die kampanesischen Akzent nachzuahmen, zieht bald Gelächter der umstehenden Passagiere auf sich. Aber das Beharren des Mannes auf die stockende Unterhaltung wird bald für alle lästig. Einer ihrer Männer sagt, dass sie sich um eigene Angelegenheiten kümmern sollten. Müssen sie nicht noch ein paar Ziegen adoptieren oder sowas? Das Gesicht des Einheimischen rötet sich vor Zorn und er wendet sich dem schlecht gelaunten Seemann zu, um in ihrer Sprache zu antworten. Das habe ich versucht, aber Ihre Königin hat bereits Sir Archibald. Eine bestürzte Stille stellt sich in dem Wagen ein und ihre Mannschaft taumelt vor Schreck und Abscheu. Dann schickt ihn ein untersetztes junges Mädchen mit einem Hieb in die Magengegend, taumelt in der Menge seinen erzürnten Mitbürger. Zack. Warum nicht, gell? Ja, irgendwie. Das Schiff ist leidlich bestückt. So, du darfst ein paar Sterne mitnehmen. Wenn wir's finden. Da, zack. Na. Den einer brauchen wir nicht. Den brauchen wir. So, und dann fahrst du bitte da um. An die Segel und Brassen! Wobei wir da jetzt schon einiges an Leit haben. Das ist ein Hospital, das werden wir trotzdem aufbauen. Und dann schauen wir, wo wir, wie wir und warum wir Straße hier hochziehen. Ein Warenhaus hier hin. So, Tabak. Wie ist das Tabakverhältnis? Das Tabakverhältnis ist ein Holzfuzzi, den haben wir aber schon. Weise uns den Weg zum Horizont. Geh, okay. Ich vertrau dir. Steuermann! Fahr einfach mal dahin. Meistens funktioniert das. Das machen wir jetzt mit ein bisschen Geschwindigkeit hier, damit hier mal was vorangeht. Sind unterwegs. Ja, Mist erst. Können wir da noch Lager, haben wir da, das hab ich doch vorhin schon gefragt, oder? Aber da müssen wir doch eigentlich, hoppala. Ach so, ja, weil wir keine Sterne mehr haben. Ein Schiff erster Klasse. Auslohnen. Und dann fährst du bitte da nauf. Kurs gesetzt. Den Späh auslohnen, den Rest auslohnen. Das müsstest jetzt du sei wieder, genau. Schiff unter Beschuss. Was? Ja, aber das ist ja Larifari, was du da treibst, Mädel. Halt, das wollt ma net. Das ist ja so Larifari. Erfolg zur See ist schwer zu erlangen. Kurs setzen! Sieht wirklich aus, du kannst da einfach durchfahren. Der kann da einfach durchfahren. Koa Zucken, koa Murren, koa Mucken, koa Mecken. Passt. So ja, find ich jetzt net verkehrt. Sind unterwegs. Die große Hoffnung unserer Bewegung. Ja, haben wir schon. Volle Segel! Theoretisch könnten wir noch mal. Fahren wir daher, so. Dann können wir jetzt da. Sind unterwegs. Nein. Fail. Der 10., 1000. Weil wir da sind. Können wir jetzt das upgraden und wir können den upgraden. Und wir können das upgraden. Und wir können das upgraden. Genau, so, dann können wir jetzt da zusätzlich die Tabakdinger da. Achso, nee, den Holzfutze, den haben wir da hinten schon, gell? Den haben wir nämlich bloß noch nicht aktiviert. Vielleicht brauchen wir das auch nicht. Volles Lager, ja, das ist okay. Das ist okay. Also einmal Holz. So, ich muss kurz Pause. Ich bin gleich wieder bei euch. Hat der das da noch beim Auto? Das war vor der Tür gestanden. Das war vor der Tür gestanden. Okay. Schau mal durch, ich weiß leider nicht, was das für Stoff ist. Aber das können wir alles zusammenpacken, wenn wir lustig sind. Oder wegschmeißen. Ja, ich war mir nicht sicher, ob da noch was nützlich wäre. Könnten wir dann eventuell mal das Altpapier und das Altglas mitbringen, wenn es halb so schlimm ist? Jetzt grad schlecht? Es ist mir wurscht, ob du es bringst, dann hörst halt auf. Wir müssen vielleicht irgendwann einmal was machen. Ja, wir haben gesagt, wir fangen am Wochenende an? Wo ist mein Garten? Ja. Was ist mit Altglas und Alt? Ja gut, dann machen wir halt nichts. Wäre schön, wenn wir irgendwann einmal überhaupt weiterkommen dann. Is er wieder da. So, mir wollten trotzdem grad schauen wegen Tabak. Was ist das? Davon bräuchten wir vier. Beziehungsweise zwei bauen wir da. Wir halbieren das dann einfach. So, zwei von denen. Und vier Tabakpfeiler. Das geht so schnell. Hier eins, zwei, drei, vier. Und das sind auch wieder ein paar mehr. Ah, ja, ja, da brauch ich ja auch Obi-Wan Kenobis. So viel Obi-Wan Kenobis kann ich hier aber nicht ansetzen. Das müssen wir anders machen. Jetzt dän mer erst einmal drauf. 192 Felder, ja, spinnst du. Spinnst du, ist das viel. Das ist richtig viel. Sweibi is a Maus über de Leber gelaufen. Ja, den hätten wir. Schiff unter Beschuss. Ja, nervt mich jetzt nicht mit eurem Schiff unter Beschuss. Ich hab keine Zeit für ein Schiff unter Beschuss. Ah, so viele Lungen voller Wasser. Wir haben nicht. Nee. Schiff unter Beschuss. Schätzchen, bring Papa doch seinen Hut nach draußen. Ein Schiff wurde zerstört. Ja, ich schau schon. Komm, verzeih doch. Was soll denn das? Ei. Sammel das ein. Sammel das ein. Ja, Grotzenesen. Haben die jetzt meinen Clipper wieder kaputt gemacht, oder? Ja. Hast du grad einen Clipper für mich? Schaut nicht so aus, als hättest du grad einen Clipper für mich. Jetzt muss ich einen neuen Clipper bauen. Kruzifix, Halleluja. Da hin. Segel setzen! Du. Dahin. Clipper. In die Takelage! Ach so. Kein Kapitän könnte mehr verlangen. Ja, du darfst immer stören. Kann ich das jetzt runterschmeißen oder willst du es dann nochmal anschauen? Du musst es nicht machen, ich bring's dann auch runter. Das ist überhaupt kein Thema für mich. Dann wird's auch schnell runtergeschmissen. Du kannst es einfach bleiben lassen und ich nimm's dann morgen früh mit und schmeiß weg. Dei Zeig. Ja. Was machen wir jetzt mit dem? Wer ist denn das eigentlich? Der tut jetzt erst einmal ausladen. Alles ausladen, bitte. So. Wenn wir den auch ausladen. So, und dann schicken wir jenen welchen gleich auf die zoologische Expedition. Wir können nur auf guten Wind hoffen, auf mehr nicht. Puh, wir haben alle nicht so viel. Lief es wie geplant? Ja, natürlich. Bei dir erscheint alles so einfach. Geschichtskunde hätten mer ohne Ende jetzt, oder? Geschichtskunde, Geschichtskunde, Glaube, Navigation. Den lassen mer da. Navigation, das kann mer aa da lassen. So. Items fürs Schiff. Was machst du? Navigation und Jagdglück. Navigation, Kampfkraft, Gefechtskunde. Gefechtskunde, Glaube, Navigation, Jagdglück. Das oamol und das oamol. Na, das aa da unten nei, bitte. Geht net. Dann das weg, das unten nei. So. Gefechtskunde. Gefechtskunde, Navigation, Gefechtskunde, Geschick, Navigation, das darf mer net dazu tun. Und der mer doch eam nochmal nei. So, und jetzt brauchen mer Bier, weil Bier macht Redegabe. Dann nehmen mer noch Mäntel mit, die haben Jagdglück. Und macht noch irgendwas Redegabe? Das wär noch Jagdglück, schau mal hier. Auch Jagdglück. Heilkunst. Ganz anders Zeig. Heilkunst, Geschick, Ration, Ration, Jagdglück. Oh, das wär schee gewesen. Wäre, wäre. Sonst haben mer nix da. Geschick, Jagdglück 10. Jagdglück 15. Zack. So. Jetzt haben mer 15, 35, 35, 55. Oder soll ich's drunten irgendwo hinlegen? Vielleicht mag ja jemand was. Können mer aa machen, dann schmeiß ich's in den Kanton und schreib drauf zum Verschenken. Kann ich aa machen. Hast du einen Karton da? Hab ich dann, da hol ich dann noch, wenn ich hier fertig bin. Kann ich aa machen. Ich kann's auch wegschmeißen jetzt oder einfach bloß nunterlegen. Ja, bloß nunterlegen is blöd. Wenn, dann tun mer's in den Karton eini und dann können ja nur ein paar andere. Soll ich das Altglas wegbringen? Nein, musst du auch nicht. Du musst das nicht ohne mich machen. Komm doch einfach heim und tu dich ausruhen. Dein Arbeitstag war lang genug. Ja. Ja. Der Clipper ist natürlich noch nicht fertig. Obwohl wir schon auf schnell laufen. Ja, von wegen. Du kaufst gar nix zurück. Das haben wir uns Du übernimmst ab hier? Ja, ich übernehme ab hier. Pissneiker. Achtung! Admiral anwesend! Schiff vom Stapel gelaufen. Alles bereit. Setzt die Segel. Und du darfst da mitfahren und Kurs gesetzt. Du darfst da mitfahren. Steuermann! Das und dann Route eingezeichnet. Und du darfst Leinen los. Auch mitfahren. Na, darfst nicht, du bleibst da. Du bist nämlich anders. Und jetzt können wir auf der Route wieder einen Clipper setzen. Wo ist er? Das müsste passen. Annehmen. Fertig. So. Wer kämpft hier? Schaden am Schiff, Admiral. Berufsrisiko. Volle Breitseite. Die Spanten brechen. Ein Schiff wurde zerstört. Haltet sie auf Kurs! Wie sollen denn mir zu irgendwas kommen, wenn die blöde Kuh sich da jetzt einmischelt? Ich glaub, du brauchst das nicht mehr tun. Ich glaub, du kannst einfach daheim bleiben, weil da fahren jetzt dann eh bald so viel Zeug dir entgegen. Auf die alte Dame ist Verlass. Wenn du da bist, bremst mal kurz. Schiff unter Beschuss. Ja, ja, von wegen unter Beschuss. Feuer frei! Und auf mit dir und ausladen. Kurs gesetzt. Können mir das noch irgendwo da dazwischen setzen? Das wär zu geil eigentlich. Schad. Da geht aber noch eine hin. Wir haben nicht mehr Sterne. Wieso haben wir da keine Sterne mehr? Das ist was, was ich nicht versteh. Wo gehen die ganzen Sterne hin? Wieso haben wir hier nur 21 Steine? Der mir Steine liefern. Nach da drüben. Ist da drüben so viel Platz? Ja, tatsächlich, da ist so viel Platz. Aber da haben wir schon vorbereitet. Da haben wir nur vorbereitet. So, wie viel gehen da nei? Können wir eigentlich derweil dann auch lassen. Ah, der mir jetzt auch. So, du hast So. Bis ans Ende der Welt. Ja, fahr. Ausladen. Und dann an die Segel und Brassen. Und dann sind ab sofort alle Steine eure Steine. Jetzt könnt ihr da wieder auffüllen. So. Wir können jetzt wieder neie Welt retour, damit wir endlich den blöden Tabakplantagen fertig kriegen. Und zwar, du hast nur. So, dich können wir jetzt bauen, weil wir jetzt auch nur Holz haben. Du kannst jetzt erst einmal Felder kriegen. Oh, das ist echt viel, ich sag's euch. Da geht kein drittes Feld mehr hin. Kein viertes Feld. Da geht sicher kaa Furzfeid mehr hin. Sie kunn's aa net bleiben lassen. Schatz, lass es halt bleiben, bitte. Nein, tut sie nicht. Tut sie nicht, sie muss das jetzt machen. Jetzt auf der Stelle sofort. Wo tun mer den hin? Tun mer da hin. Dich bauen mer aus. Und dann tun mer da jetzt mal schauen, wie weit das mer, das wird schon passen. Nein, dahin. Was jetzt dann dein Auftrag ist. Neue Befehle? Von da nach da zu fahren und hier lädst du ein. Nee. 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 Das Zeig. Und wo ist der Tabak? Das Zeig. Und da lädst du das aus. Das ist relativ einfach, oder? Genau. Und dann können mir, abgesehen davon, dass da eine Quest ist. Ich glaube, Sie lösen das Problem. Ja, das ist gut möglich. Ich wüsste Ihre Hilfe sehr zu schätzen. Finden Sie korrupte Polizisten. Nehmen wir die. Natürlich haben Sie es geschafft. Haben wir gefunden. Jetzt hab ich irgendwas gesehen grad. Da möcht ich wissen, was das ist. Für die Hafenmeisterei haben wir den, da sind mehr Trefferpunkte. Oh, den fahren wir mal, den fahren wir mal hinüber. Du sollst da herfahren. Was soll ich sagen? Heit kann ich's ihr net recht machen. Heit kann ich's ihr gar net recht machen. Den nehmen wir da her. Gegenüber. Und was haben wir da noch? Beeinflusst Kirchen, Unterhaltskosten minus 100. Den nimmst du auch mit. Rathaus, Schule, Reichweite plus 15 %, nimmst auch mit. Wohngebäude, Einkommen plus 5 %. Und du kannst Krankheitsgefahr auf minus 20 %. Dann bauen wir da ein Rathaus her. So, und du fährst Achtung, bitte, Admiral anwesend! So wie es ist, nach Minger. Genau. Und wir bauen ein Rathaus, wie wir grad festgestellt haben. Das müsste dann nämlich reinpassen. Und da passen wunderbar Sachen eine. Der passt da eine und das passt da eine. Das finden wir nämlich gut. Und dann müssen wir noch, was bist du? Sie haben an Einfluss gewonnen. Kaffee ist 2 zu 1. Ja, dann passt es. Und dann haben wir da vielleicht noch Platz für die komischen Tabakdinger da. Ich weiß nicht, oh, die sind groß. Oh, sind die groß. Ja, spinnst du, sind die groß. Und davon können wir jetzt wie viel bauen? Eine. Ja, dann bauen wir die doch gleich. So, zack. Weil das Zeig kommt dann eh bald zu dir her. 250 Unterhaltskosten und 175 von denen Hanswursten. Naja. Darfst jetzt dann erst einmal da Tabak produzieren. Dass ma genug haben. So, was? In die Takelage! Also, Kautschuk, scheiße, hast du dabei, ne? Wunderbar. So, dann schauen mir jetzt endlich weiter wegen eam. Der fahrt. Der fahrt. Der fahrt. Und der fahrt. So, wo bist du? Du stehst einfach da rum. Genau, du bist der, der jetzt dann da einprügelt. Du bist da und du bist da. Darfst ausladen, haben wir gesagt. Damit mir da ein paar mehr Lager herbauen können. Sind auch wieder bloß drei, aber sind drei. So. Dann kannst du auch wieder da runterfahren. Zu eam. Und mir können zu eam dann nauf, der jetzt schaut, dass er da durchkommt. Steuermann! Das kriegen wir hin. Fahr einfach einmal. Volle Segel! Jetzt dreh um. Ist doch gut. Kurs setzen! Sind unterwegs. Das ist ein feiner Zug, Griffin. So, einmal. Dann fahr da lang, bitte. Segel setzen! Volle Segel! Sind unterwegs. Sehr schön. Lässt dich nicht lumpen. Ich doch nicht. Wo sind die letzten? Steuermann! Na, bitte daher. Jetzt wird's eng. Sind unterwegs. Da sind die letzten. Volle Segel! Kurs setzen! Nein, sie mag's nicht lassen. Volle Segel! Die ist wegen irgendwas halt wieder angeschifft und ich muss jetzt ausbauen. Segel setzen! Sind unterwegs. Segel setzen! Steuermann! Meine Fresse, du fahrst einen Stuss zusammen. Sind unterwegs. Jetzt fahr halt zu, du blödes Schiff. Muchas gracias. Ich bin dankbar für alles, was Sie für uns erreicht haben. Segel setzen! Von daher. Ei. Flotte geht auf Fahrt. Hier scheint aber alles okay zu sein. Hey, die Alte geht mir manchmal so auf den Sack. Was muss die jetzt da umeinander rammen? Ich hab doch gesagt, dass ich's mach. Nur weil ich's jetzt net in dem Augenblick mach, flippt sie völlig aus. Ei. Neue Ziele? Flotte legt ab. Wieso san Weiber so? Zuerst dachte ich, du wärst ein Spion. Wir bleiben alle zusammen. Das ist unsere einzige Chance, um zu überleben. Euphorische Schiffe nähern sich. Ich stand ihnen nie von Angesicht zu Angesicht gegenüber. Mein Herz klopft. Isabel hat wohl vergessen, welche Strafe auf Ungehorsam steht. Die Zukunft der Bewegung ist gesichert. Das haben wir dir allein zu verdanken. Weshalb zeigt uns Isabel nicht endlich den Vertrag zum Prosperity-Verkauf? Da stimmt doch etwas nicht. Ihre Majestät fordert Prosperity unverzüglich und bedingungslos zurück. Der Vertrag, er ist fort. Die Pyrphorier müssen ihn während des Angriffs gestohlen haben. Wie konnte ich ihnen nur so auf den Leim gehen? Das ist Wahnsinn. Es beginnt. Die Pyrphorier rücken vor. Wo rücken die vor? Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Wo bist du hingefahren? Neue Befehle? Ach, da oben hier. Lassen Sie uns das alte Fernrohr ausfahren. Ja, mal nach dem Schiff schauen. Ich weiß nicht, welches Schiff grad zur Verfügung steht da oben. Neue Befehle, Admiral? Inaktive Schiffe. Das ist der hier, der bestimmt nicht. Das ist er hier, der jetzt erst einmal daher fährt, Steuermann! um den Scheiß zu erledigen. So. Und das is er hier, der da umeinander pimmelt und was weiß ich. Raus mit dir. Das die aa da herstellen. Auf die alte Dame ist Verlass. Und du darfst aa ausladen und darfst das Ding da lesen. So, du heißt Minerva. Minerva. Wir werden's mit der Minerva. Zeit, den Sextanten zu entstauben, was? Ja. Wo is sie? Da is die Minerva. Kein böses Erwachen in Sicht. So. Ich bin zuversichtlich, dass wir es jetzt haben. Womöglich. Ja, kannst du veröffentlichen. So. Navigation, Redegabe, Kampfkraft. Die macht Redegabe. Navigation, Kampfkraft und Gefechtskunde. Den nehmen wir mit, den nehmen wir mit. Gefechtskunde und Navigation. Gefechtskunde, Gefechtskunde, Geschick. Redegabe 40. Sekunde, bitte, Sekunde. Da bin ich wieder. So, wir brauchen noch mehr Kampfkraft. Und dann das noch mit. Das ist aber Gefechtskunde, oder? Ja, genau. Gefechtskunde, Baumaterial. Geschick, Baumaterial, Geschick. Kennen mir net nur aus irgendwas Kampfkraft rausziehen? Ich pass auch nicht auf. I don't understand, my Frau. Schatz, welches Item gibt Kampfkraft? Hä? Welches Item gibt Kampfkraft? Weiß ich nicht. Steht ja drauf. Muss doch irgendwas sei. Wink mal, wenn's schon in der Kamera stehst. Du hast doch alles. Ja, ich weiß. Ich hätt bloß gern ein bisschen mehr. Kaffee gibt Kampfkraft. So. Das auch erledigt. Puh. Da hammer schon alle sechs. Da hammer schon alle sechs. Da hammer erst zwo. Mache mer weiter. Ja. Gib's schon zu. Die Insel ist eine echte Goldgrube. Ja, wenn du das sagst, ist das so. Und dann da noch. Aktien, Anteile? Puh, mein Kopf dröhnt. Ja, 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 dann lass ihn dröhnen. Ich brauche Hilfe bei einigen kleinen Problemen. Ich hätte da eine ehrliche Arbeit für Sie. Ja. Wollen Sie zu mir? Wir werden auf Sie anstoßen. Bedien dich doch. Schwarzbrennerin, das kenne mer doch bestimmt da irgendwo einbauen. Da hammer doch bestimmt irgendwo so e Handelskammer hingestellt. Net? Was kannst du? Hier völlig falsch. Uninteressant. Rumbrennerei, Unterhalt minus 10. Lehmgruben, Zementminen, Schwarzbrennerin. Produktivität steigt. Tierhöfe. Für die Tierhöfe müsste das Ding da sein, aber da hab ich keine Handelskammer hingestellt, oder? Seh ich das falsch? Schaut so aus. Dann machen wir es jetzt so. Und das passt bestimmt da rein. So. Nein. Wenn Sie sich jetzt dran halten, ja, sind Sie zum Tee zurück. Ja, von mir aus, dann mach ich das auch noch. Was ist da los? Was willst du da von mir? Geleitschutz. Ihr zwei. Neue Ziele? Macht Geleitschutz. Zwei sind ein Paar. Flotte beginnt Geleitschutz. Ihr Hafen wird angegriffen. Nein, wird er nicht. Das ist ja auch witzlos, wenn das Ding da umeinander fahrt. So. C, das geht die doch bestimmt da rein. Nein, die geht da leider nicht rein, weil sich die überschneiden sonst. Kruzifix. Da dot's hergeh. Schönen Tag auch. Schiff unter Beschuss. Ich wollt sie mich verscheißern. Was ist denn jetzt los hier? Was ist denn jetzt hier los? Ah, wie wir uns nach dem Meer gesehnt haben. Im Herzen der Bauer die Rösslein einspannt, er setzt seine Ich fürchte, mein Ersuchen geht im allgemeinen Trubel unter. Keine Ahnung. Ein Opfer meiner eigenen Zufriedenheit. Ich fürchte, ich werde noch anspruchsvoll. Wo war das? Das war doch hier irgendwo. So, Foto abschicken. Wunderbar. Mir ist schwindelig vor lauter Dankbarkeit. Was macht denn die Tante? Die Menschen lassen sie hochleben. Ich kann nicht, ich hab nicht genug Ding. Ach, verdammt. Du hast genug und du hast genug Felder. Das ist doch schön. Ja. Hier begleitet noch. Und wir bauen jetzt. Wenn du sie nicht brauchst, ich siedle da gern. Ja, wo willst denn du schon wieder siedeln? Wahrscheinlich. Ach nee, sogar hier. Ja, take it. Komm, lass mich in Ruhe. Du bist aber großzügig. Na gut, nehme ich die Insel halt. Ja. Schiff unter Beschuss. Was schon wieder? Ein Konkurrent hat eine Siedlung. Schiff unter Beschuss. Nee, das geht so nicht. Nee, du hast keine Anteile zurückzukaufen, du Sacknase. Du übernimmst ab hier? Ja, ich übernehme. Hast du da auch noch zurückgekauft? Nee, hast du nicht. Hast du nicht. Hast du nicht. Hast du nicht. Was ist mit der Truhe passiert? Wie ist das passiert? Sprich nicht mit mir. Überaus reizend. Sie spricht nicht mit mir. Auch nicht so. Kannst aufhören, Stillgestanden, Herr Admiral. Fahrt wieder mal auf den Hafen und schaut, dass repariert werdet. Laufen Koordinaten an. So. Daher bitte. Und dann gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm. Ich kann keine Schiffe mehr bauen. Wie ist das passiert? Keine Ahnung. Ich hab die Truhe versucht zuzumachen. Dann hab ich's gesehen, dass sie nicht zugeht. Ja, ich hab doch den Stecken da reingeklemmt. Der Stecken war ja heraußen. Weiß ich nicht. Aber hinten ist dieser Verbindungsstück gebrochen. Ich liebe diese Frau. Ich weiß auch nicht. Volle Segel! Ja. Du lädst wo das Zeug ein und wo lädst du das Zeug aus? Ich hab den Überblick bei dir verloren. Nein. So, du fährst einfach nur Bretter von A nach B. Das können wir jetzt auch bleiben lassen dabei, dann dän mer die weg. Du fährst Steine umeinander, das ist auch okay. Du fährst das Zeug hin und her, das ist okay. Du solltest eigentlich, passt. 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 Welches Schiff ist das mit dem ganzen Getreide? Paprika. Du sollst Paprika umeinander fahren. Was ist denn das? Und Fleisch sollst umeinander fahren. Un des Zeig sollst ausladen, awwer des werd net geh, weil do is vull zu vull drin. Dann dän mer doch die Route dementsprechend anpassen. So. Ich hab's nicht angenommen. Du könntest das Getreide woanders ausladen, warte. Ja. Du könntest das Getreide hier ausladen. Ich hab's angenommen. Ja. Ei. So. Alle Schiffe in der neuen Welt. Umschicke. Ich brauch euch hier nicht mehr. Stillgestanden, Herr Admiral. Ja, lass sie von mir aus da. Items. Is nichts. Ihr kennt no Zeig mitnemme, wenn do no was is. Schaut net so aus, als war do no irgendwas Großartiges, was ma do brauche kann. Zigarren. Zigarren. Zack, ihr nehmt schon mal 50 Zigarren mit. Und Kaffee. Die annern brauchen doch dann Kaffee, oder? Ich weiß nimmer. Kaffee nemme mer aa noch mit. Und Rum nemme mer aa noch mit. So. In die Takelage! Du kannst aa noch was eilade, du nimmst mit no mehr Rum, no mehr Rum und no mehr Kaffee. Und Achtung, Admiral anwesend! Do is gar nichts mehr. Und dann kannst du noch mitnehmen. Ich weiß net, was. Die Menschen lassen sie hochleben. Keiner da. Und Kaffee. Ich weiß net, ob wir Kaffee irgendwann mal da oben brauchen. Neue Ziele? So, bitte nach München schippern. So, was is jetzt hier los? Du willst irgendwas von mir. Bring die guten alten Zeiten zurück. Hilfst du einem alten Mann und seinem Hut, por favor? Ich weiß nicht, was du von mir willst. Ich soll einen Miguel finden. Wo ist ein Miguel? Da ist ein Miguel. Así se hace, gut gemacht. Ja, gut. Nutzpflanzen, irgendwas, wurscht. So, Schiffe, sonst noch irgendwas inaktiv? Haben wir nichts. Gut. Neue Befehle, Admiral? Flotte segelt in Formation. Sehn mer jetzt einmal Leit aussteigen? Na, sehn mer net. Wir haben ein Bierfest. So. Bei euch eigentlich alles okay von den Produktionen her? Ja. Wie schön, in dieser Zeit zu leben. Ja. Sie gehören schon fast zur Familie. Und ja. Sehr gut. Da kannt ma übrigens das Gerichtsgebäude dann hiesetzen, weil da geht's ja net hie. Da kemmen ja doch a paar. A paar kemmen. Wenn etwas gut ist, spricht es sich schnell herum. So. Ein Schiff erster Klasse. So, Items fürs Schiff. Des nimmst mit, des nimmst mit, des nimmst mit. Des geht net. Mache mer so und so. Des nemme mer widder raus. So. Auf Kurs halten! Und du derfst a irgendwelches Zeig eilahn, und zwar des und Schadensverlangsamung und Schaden an Segelschiffen. Des geht a net. Geh do nei, geh do nei, geh do nei. Des kann widder raus. Derft dann do her. Ei! Die Santa Maria derf a noch was haben, die derf den do haben, der natürlich do unten hiegheert. Ja, is des uninteressant. So, do her. Kurs setzen! Du und du, ihr seid dafür zuständig. Na ja, sehr gut. Achtung! Admiral anwesend! Und jetzt wird die Piratenbraut wird ausgebombt. Ich pack's nimmer. Keine Angst vor Splittern. Ja, des hat ja ganz toll funktioniert. Heit müsst selber lesen. Admiral! Admiral! Was willst denn du schon wieder? Wir erwarten Ihren Befehl. Ja. Hier. Hier. Und weiter geht's. Kriegsschiff meldet sich zum Dienst. Du fährst nur rum, so. Das heißt, rum müssten wir jetzt hier auch erstmal wieder, genau. Puh. Ich sag's eich, ich sag's eich. Schiffe, alle, die nichts zu tun haben. Warum hat die so viel Zeig drinnen? Wo stehst denn du? Der lodt aus. Kannst kä Holz mehr ausladen. Do hergefahren. Kurs gesetzt. Bereit für den Einsatz. Schiff vom Stapel gelaufen. Sehr schön. So, Kollege, was willst du? Mit solchen Kapriolen mal sehen, was du heraufbeschwörst. Zum Geleitschutz. Auf die alte Dame ist Verlass. Ich bin mir noch nicht so ganz sicher, was der jetzt da treibt, warum der das Getreide nicht da ausladt, wo er es ausladen soll. Deswegen. Dann lass doch das Getreide da. Und du Leinen los. Das Holz aus. Das war aa ganz schön. Sehr schön. So. Und jetzt ihr zwo da hiefahren. kannt mer's aa hinstellen, glaab ich. Das Gerichtsgebäude. Neue Ziele? Ja, bitte, neue Ziele. Da, das. Bumm, weg. Flotte zum Angriff! Flotte geht auf Fahrt. Feindliches Ziel erfasst. Bitte. Der Teufel fordert seinen Tribut. Was will er denn, der Teufel? Bringen Sie uns sicher heim. Ja, mir kennen ganz toll ratschen. Wunderbar. Mir haben geratscht. Da, Flotte zum Angriff. Zusammen. Die sammeln sich da, fahrt's da hie. Die zwo haben wir Aufgab. Flotte bereit zum Feuern. Ja, hoff ich doch, dass ich bereit zum Feuern bin. Da draußen gibt es Haie und Schlimmeres. Okay, dann gehen wir zu euch um. Flotte bereit. Und dann gehen wir zu denen um, die jetzt dann eh gleich da sein müssen. Jawohl. Schiff unter Beschuss. Und sie sogar einen Haufen drei schaffen. Ihre Geister werden. Feindliches Ziel erfasst. Lass gut sein, wir sind schon tot. Ja, nee, überflüssig wie Skorbut. Du kannst dafür zahlen, dass ich nicht mehr auf. So schaut's aus. Ihr zwei habt den Schiff unter Beschuss. Wo ist das Schiff hin? Kruzifix, wo ist jetzt das Schiff hin? Schon nein. Herli will seine Ruhe. Flotte zum Angriff! Und du darfst das noch einsammeln. Und dann fahrst du schon mal wieder da nauf, dann kannst du wieder repariert werden. Schiff unter Beschuss. Echt, welches? Stillgestanden, Herr Admiral. Mir kriegen die schon noch. Wir schlingern ins Ungewisse. Ins Ungewisse. An die Kanonen. Ja. Mach mal. Puff, weg. Find ich gut. Du kannst dei Fregatten jetzt dann do in den Arsch einschlagen. Schiff unter Beschuss. Ja, von wegen unter Beschuss. War nix unter Beschuss. Ei. Der Teufel fordert seinen Tribut. Der Teufel fordert seinen Tribut. Bringen Sie uns in ruhiges Fahrwasser. Ja, mit Kampfkraft haben wir doch. Deswegen haben wir ja so viel Kraft mitgenommen. Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Das war's wert, wochenlang nur Zwieback zu fressen. Was ist das denn? Na toll, irgendwas fürs Museum. Neue Ziele? Feindliches Ziel erfasst. Na toll. Lad aus, lad aus. So, jetzt können wir nur noch schauen, dass wir das Museum irgendwo hinpacken. Ja. Wo packen wir das Museum dabei hin? Das tun wir da hin. Total einfallslos knallen wir jetzt das Museum da hin. Patrouillen, die haben wir nicht. Stillgestanden, Herr Admiral. So, der wird jetzt dann auch wieder da herfahren. Flotte segelt in Formation. Und wir knallen jetzt da oben das Museum hin. So schaut's aus. Ist mir wurscht, ob das einfallslos ist oder nicht, aber Können wir doch jetzt irgendwas nei da? Da können wir ja was nei da. Und zwar haben wir da ein paar Sachen. Schiff vom Stapel gelaufen. Plus 20. Plus 30. Plus 20. Plus 20, da geht noch eins. Was ist das? Das ist jetzt nicht annähernd so schön wie das, aber das ist mir egal, das blöde Museum. So. Wir kümmern uns hier um. Die Waffenruhe wurde beendet. Ist auch alles gut. Neue Ziele? Da haben wir ganz viel Zeug dabei. Laufen Koordinaten an. Du hast nichts mehr drin, du hast auch nichts mehr drin. Du bist ein Schiff erster Klasse. Was tust du? Neue Ziele? Du fährst auch eine Route. Du lodst Schnaps aus. Das heißt, wir produzieren hier den Schnaps für oben auch mit. Is hier alles okay? Oh, schon lang nimmer auf der Insel. Schaut gut aus, dass da alles okay is. Aber es is immer genug da zum Hin- und Herfahren. Das schaut doch gut aus. Wie wär's mit einem Kaffee? Sie spielen schon seit 2 Stunden. Kein Interesse an Kaffee momentan. Danke der Nachfrage. Was tust du hier? Nein. Ei. Ach so, okay. Neue Ziele? Fahr weiter. Was denn? Ist nicht genug Schnaps da. Admiral! Admiral! Admiral, Admiral, ich bin der Admiral. Verstehen wir etwas vom Handwerk? Wir verstehen zumindest was von Navigation. Neue Befehle? Du tust mir jetzt einen Gefallen und fährst einmal zu den Kollegen hier um. Berufsrisiko. Flotte erwartet Befehle. Das hat jetzt voll lang gedauert. Formation einnehmen. Das Lager ist voll. Jetzt auch pausieren und du kannst auch pausieren. Da wird derweil nichts passieren bei euch auf der Insel. Wir können den noch upgraden. Aber da haben wir, was denn schon wieder? Ja, annehmen, das ändert nichts dran. Was ist da das Problem? Es ist auch egal. Der Rest scheint zu funktionieren. Erfolg zur See ist schwer. Irgendwas haben wir. Ich wusste, dass diese Crew Sie nicht hängen lässt. Du hast die Pyrphorier mit ihren eigenen Waffen geschlagen. Freut mich. Gut gemacht. Du hast Isabel und dem Empire einen großen Dienst erwiesen. Ja, haben wir. Aber was ist denn jetzt los? Heit rauch ich ein bissel mehr als sonst, hab ich das Gefühl. Isabel Sarmento, Ihre Majestät fordert Sie auf, von der unrechtmäßigen Aneignung von Prosperity Abstand zu nehmen. Einer Insel, die keinesfalls... Hör schon auf, Archie. Ist diese winzige Flotte alles, was wir versenken müssen, um unsere Insel zurückzubekommen? Vielleicht muss gar nichts versenkt werden, Eure Majestät. Wer seid ihr, hier ungefragt das Wort zu ergreifen? Das ist eines der Goode-Kinder, die ich erwähnt habe. Ein wenig nassforsch, aber überraschend hilfreich. Seht, hier der Vertrag für Prosperity und das Tagebuch unseres Vaters. Die Unterschriften stimmen nicht überein. Und jetzt vergleicht es mit einem Frachtdokument unseres Onkels Edward. Er fälschte die Unterschrift, um sich als Vater auszugeben. Dann ist Edward also der Verräter. Wir haben diesen Schwachkopf nie dazu autorisiert, in unserem Namen zu verhandeln. Die Vereinbarung ist hiermit null und nichtig. Dann wurden auch wir verraten. Wir werden uns unverzüglich von Prosperity zurückziehen, Eure Majestät. Dann werden wir heute keine Schiffe mehr versenken. Nicht einmal zur Abschreckung? Ich bedauere, Eure Majestät, aber das wird nicht nötig sein. Na, wenigstens etwas. Nun, in diesem Fall erklären wir, dass Prosperity an die Goodkinder zurückgegeben wird. Als Entschädigung für den Tod des Vaters und um sicherzustellen, dass Miss Sarmento sicher ist vor diesen Pyrphoriern. Sie sind mehr als nur ein Ärgernis. Und sie werden das hier niemals akzeptieren. Wir müssen vorsichtig sein. Sie haben recht, Isabel. Aber zuerst kehren wir nach Bright Sands zurück und stellen Onkel Edward zur Rede. Sein Spiel ist vorbei. Es tut mir leid, dass du all das durchmachen musstest, um Gerechtigkeit zu erfahren. Zum ersten Mal in meinem Leben empfinde ich so etwas wie Freiheit. Ja, schee. Es scheint, du hast Neuigkeiten. Ich hab Neuigkeiten. Edward war der Grund für unseren Schmerz. Sein Gesicht zu sehen, wenn er begreift, dass wir alles wissen. Edward steckt dahinter? Er ist erbärmlich. Wie auch immer die Strafe ausfallen wird, Edwards Welt liegt schon jetzt in Scherben. Ja, wunderbar. Edward ist für mich gestorben. Das ist schön. Edward. Ich sagte doch, er ist kein Unbeschriebener. Wir werden Edward unverzüglich zur Rede stellen. Jawohl, zur Rede stellen. Da hab ich jetzt ein Problem mit, das gleich zu machen, aber ist egal. Kaufvertrag, was weiß ich was. Flotte unterwegs. Ja, das ist eine Schlagzeile. Ah, du bist das Schiff. Volle Segel! Kannst du jetzt mal da herfahren? Kann das so gedruckt werden? Weiß ich noch net. Das musst mir erst noch zeigen. Oh, pünktlich auf die Minute. Ja. Hau raus. Kompromissloser Journalismus. Ich hab nicht genug Ding, weil ich jetzt eine Insel geschenkt gekriegt hab grad. Kennen mir nur ein paar Kanonen bauen. Das ist vielleicht eine Idee. Nein, können wir nicht, weil die auch Zeug kosten. Ja, so ein Kack. In die Takelage! Ja, genau. So wird es net oscheißen dort. So. Mir kennen aa keine Schiffe mehr bauen, soweit ich weiß, weil das Kriegsschiffe sind und die brauchen. Genau. Neue Befehle? Drum fahren wir jetzt mit dem einfach mal da runter und dann schauen wir weiter. Leinen los! Du kriegst jetzt einmal diese Handelstante. Daher. Und dann kriegst du noch. Ne, kriegst du sonst. Sonst kriegst du nichts. Und jetzt fährst du eine Route, und zwar zu ihr und von da, und bei uns lädst du ein Schnappes, davon haben wir genug. Was haben wir noch ohne Ende? Was können wir noch verkaufen? Eisen. Und sonst noch irgendwas, was sich lohnt zum Verkaufen? Fisch? Fisch? Nein. Holz derfst noch und das derfst alles ausladen. Damit der Handel mal floriert. Was ist da das Problem? Das ist eine Fregatte, die könnte rein theoretisch mehr laden, das ist okay. So. Nee, hat er nicht. Da hab ich nämlich ein Problem mit. Grad bei der Insel, oder? Ja, jetzt geht mir wieder der Einfluss aus. Zefixalatten. Weißt was, da hast schon alles zurückgekauft. Da hast noch nix zurückgekauft. Ja. Ja, verkaufen. Es kommt uns zu Pass. Wir sind hoch erfreut. So, haben wir jetzt wieder ein bissel, dass wir das Zeug zurückkaufen können. Belustigend. Ja, haben wir. Weil da gibt's Geld für. Das kaufen wir zurück. So. Du übernimmst ab hier? Wie so eine Art Vasall oder was? Ich bin dein Chef jetzt. Was ist da passiert? Was? Achso, die gehören beide mir. Achso, da haben wir noch nichts gehabt. Da haben wir noch nichts gehabt. In die Takelage! Hier. Der Teufel fordert seinen Tribut. Der Teufel fordert erst noch seinen Tribut. Alles bereit zur Jagd. So. Ich kann nur bitten. Der Rest obliegt dir. So, jetzt. Ei. Das ist doch der Vertrag, oder? Nein, das ist der königliche Immunitätsbrief. Wo ist denn der? Kurs setzen! In welchem Schiff ist der? Ach so, ja, aber du kannst ausladen. Hierhin bitte. Segel setzen! Dahin. Du bist jetzt der. So, du bist der, du darfst daher. Auf Kurs halten! Du darfst daher. Segel setzen! Du stehst eigentlich ganz gut, muss ich sagen. Ausladen bitte. Hierher. Auch. Volle Segel! Ausladen. Und dann hierher. Steuermann! Wo bist du? Wo bist du? Ach so, ja, genau, weil wir da schauen wollten. Wie kommen Sie darauf, dass ich Ihnen vertraue? Was der tolle Sachen hat. Ich bin das Werkzeug, das Gottes Urteil vollstreckt. Hafenmeisterei, Attraktivität und mehr Besucher finden wir gut. Beeinflusst Kontore und Anlegestellen, Hafenaktivität höher, Rathauszufriedenheit. Oh, der ist super. Handelskammer, Kartoffelhof und Hopfenplantage, Schnapsbrennerei und Brauerei. Pflichterfüllung wird belohnt. So. Zack. Ja, ist jetzt nichts Tolles dabei. Ja. Uhrenwerkstatt, nee, hammer nicht. Nochmal gucken. Aha. Nö. Die Menschen lassen sie hochleben. Du kannst daher fahren. Sehr schön. In die Takelage! Friedensmodus. Ach, verdammt. Kenne mer net ausladn. Ach, da is er. Da is er ja. So. Achtung! Dann kannst du wieder runterfahren, weil jetzt hast du's dabei. Stillgestanden, Herr Admiral. Nein, nein, da ist mindestens eins, was auf Route ist. Neue Befehle, Admiral? Ja, fahr deine Route, komm. Da wollen wir gar nicht rumfingern. Der ist da noch mit her. Halt. Ach nee, geht nicht bei dir. Aber wir haben noch einen Teil fürs Ding bekommen hier. So. Willst du nur tatenlos zusehen? Zack. Ach so. Jetzt geht's hier wieder weiter. Jetzt sind wir wieder am Friedhof. Was machen wir denn jetzt wieder am Friedhof? Was machst du hier in der Familiengruft, Edward? Willst du in Ruhe deinen Verrat genießen? Wovon redest du, mein Kind? Das hier ist ein Gespräch unter Brüdern, nicht mehr. Lügner! Du bist die Verkörperung der Schande. Ja. Vom ersten Moment an wusste ich, dass du nichts als Ärger machen würdest. Genug. Du hast Prosperity an die Pyrphorier verkauft. Du hast Vaters Unterschrift gefälscht. Du hast ihn zum Tode verurteilt. Aber jetzt wartet dein Urteil, Onkel. Ich wusste, dass dieser Moment kommen würde. Ich sagte gerade zu eurem Vater, ich werde nie an ihn heranreichen, selbst wenn ich alles dafür hergebe. Er verstand nie den Schmerz meines Lebens in seinem Schatten. Tja, der Neid. Du weißt nichts über Schmerz. Wahren Schmerz. Du kannst mir keine Angst machen. Nicht mehr, als ich ohnehin schon habe. Die Pyrphorier sind Teufel. Der schreckliche Pakt, den ich mit ihnen schloss, ist außer Kontrolle. Als sie Samuel ermordeten, wurde mir klar, dass sie eines Tages auch mich holen würden. An dem Tag, an dem sie dieses sterbende Reich mit Feuer und Flamme überziehen. Wieder so ein lästiger Prophet des Untergangs, Archie. Wie schrecklich langweilig. Seht nur, Ihre Majestät. Anscheinend bin ich endlich Ihrer Aufmerksamkeit würdig. Nun, zumindest vorübergehend. Mr. Edward Good, es tut mir leid, Ihnen mitteilen zu müssen, Sie werden bis zu Ihrem Prozess auf Bright Sands unter Hausarrest gestellt. Ja. Schuldig im Sinne der Anklage. Deine Schuld wird dich überdauern, Onkel. Sieh nur, was du deiner Familie angetan hast. Er wird seine Strafe bekommen. Aber Edward leidet seit dem Tag, an dem sein Bruder starb. Ihre Majestät befindet, dass Sie als Retter der neuen Welt diesen überaus bedeutenden Prozess selbst leiten sollten. Ich will das da nicht haben. Kruzifix. Sobald er steht, wird euer Gerichtshof eine Ära des Friedens und des Wohlstands für das gesamte Königreich einleiten. 305, 53 von 500, ja, die haben wir natürlich jetzt nicht. Kümmer dich nicht um mich. War ja irgendwie klar. Aber etwas sehr Böses lauert dort draußen. Es muss vernichtet werden. Ah, nee, die haben die Steine da weg. Die haben die Steine da weg. Nicht eine seiner Ausflüchte wird meinen Zorn besänftigen. Die haben die Steine da weggerissen. Das ist ja auch heiß. So, wo ist die Schule? Die kommt ja überall hier eigentlich, oder? Dann können wir ja da einfach aufbauen. Dass wir da wieder 500 haben von denen. Die hätten wir jetzt. Ah, läuft schon. Gut. Wie, haben wir nicht? 515, 50, ja, zack, hopp, weg. Haut's raus. All die sagenhaften Länder existieren wirklich. So, okay, was ist denn jetzt schon wieder los? Warum sind's denn jetzt plötzlich so wenige? Wir müssen uns auf den Tag der Abrechnung vorbereiten. Edward war nie unser wahrer Feind. Warum sind's jetzt plötzlich so wenige? Dürfen wir unsere Dankbarkeit für eure hervorragende Arbeit zur Erhaltung des Friedens auf unserem Kontinent zum Ausdruck bringen? Zirkt's wieder ein? Ich würde Sie nicht danach fragen, wenn ich nicht wüsste. Wir würden ungern den Vorarbeiter deswegen anhauen. Baue zwei Geschützstellungen. Baue zwei Geschützstellungen. Hallo, ich hab 2, 4, 6, 8, 10, 11 Stück hier. Nur ein wenig Beachtung. Mehr braucht's nicht. So. Haben wir wieder genug. Ja, weiß nicht. Ich sehe immer wieder die gleichen Gesichter. Kriegsschiff meldet sich zum Dienst. Ach so, nee. Ausladen. Einladen. Benutzen. Damit her. Sind unterwegs. In die Hafenmeisterei, wenn wir sie finden. Die müsste hier sein. Packen wir jetzt noch. Oh. Fischereien und Perlenfarm. Besucherhäfen. So, dann haben wir noch was vom Rathaus gekauft, glaube ich. So. Den dän mer nei. Was kann der? Zusatzeinkommen, Reichweite der Marktplätze, Zufriedenheit, Aufstandsgefahr. Unterhaltskosten. Zufriedenheit plus 3, Aufstandsgefahr minus 20 %. Reichweite. So. Genau. So, dann haben wir hier so ein Ding. Da hinten brennt ois. Wieso brennt da ois und warum ist hier keine Feuerwehr? Hier ist wirklich keine Feuerwehr, oder? Hopp. Eine Produktion wurde angehalten. Und noch eine Feuerwehr bauen. Da hinsetzen. Wahnsinn. Da fackelt ma ois weg. Da kenne ma wieder net bauen, weil ma keine Ding net haben. So, was kenne ma da noch nei dua, was irgendeinen Sinn macht? Konservenfabrik, Rumbrennerei, Schnapsbrennerei, Kartoffel, Hopfen, Getreidefarm, Mälzerei, nein. Ziegeleien, Lehm und Ziegel. Nö, nö, nö. Alles uninteressant. Da fackelt mir alles ab hier. Die Pyrphorier da, oder was? Die Flammen sind außer Kontrolle. Da ist kein Feuer in der Nähe. Ach nee, da. Ist auch kein Feuer mehr in der Nähe. Gebäude wurden zum Raub der Flammen. So. Sin ma da so weit, dass ma das abschließen kenne? Nee, sin ma noch net. Was soll das? Was wollt ihr von mir? Es fehlt hier an nix. Also alles gut. Harte Arbeit zahlt sich doch aus. Wunderbar. Wunderbar. Man konnte es durch die tosende Menge hindurch vernehmen. So, dann schauen wir wieder nach den Schiffen. Segel setzen! Die Fregatte brauchen wir nicht mehr. Die können wir jetzt weiter schneuzen. Aber vorher dun ma natürlich ausladen. Darfst da herfahren. Auf Kurs halten! Dann haben wir da noch eine Fregatte. Die kann aa da obe fahren. An die Segel und Brassen! Du darfst da bleiben. Kein Kapitän könnte mehr verlangen. Ah, haben wir wieder was geschafft. Erfolg zur See ist schwer zu erlangen. Was haben wir gefunden? Einen Wurz. Oh, Giraffen. Giraffen sind super. Giraffen finde ich geil. So. Eins, zwei, drei. Da dun ma die Giraffen hie, da dun ma die komischen Springböck hie. Impalas. So. Hi, Bhupendra Mishra. Mishra? I just say Mishra. I hope it's okay. Sir Archibald Blake. Leinen los. Ich biete Ihnen wie immer. So, dann. So. Manchmal frage ich mich, Freunde, manchmal frage ich mich, was ihr mir mitteilen wollt. Bhupendra Mishra. Hey bro, a big fan. Say something. Is it a bot? Ja, ich bin der absolute Oberbot. Na ja, so, dann kenne mer den ganzen Schmarrn wieder nach vorn holen. Des brauche mer noch. Und wo is jetzt des letzte drum? Da is des letzte drum. So, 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 so. Und den noch davor, nee, eben nicht den. Den. Und den dann daher so. Ach ja, Freunde, ach ja. Was für ein Problem. Ja, immer noch das gleiche Problem. Nerv mich doch nicht mit dem blöden Problem. Was is denn schon wieder? Warum fählen's denn schon wieder? Wo fählen's? Warum hab ich nimmer genug Leit da? Wegen der Wurscht. Dann sagt's doch was. Tun mer mehr Wurscht produzieren. Und zwar weiß ich net, wo die Wurscht is. Versteckt die Flaschen. Waffenmeisterei, Klamotten, Metzgerei. So. Tun mer mehr Wurscht mache. So, einmal und Schweindel kemmen ja eh nur, wenn ich mich recht entsinne. Upgraden. Upgraden. Nee, nur C, so. Eine Produktion wurde angehalten. So. Ja, ich weiß schon, ich weiß aber net, warum die Leit schon wieder ausziehen müssen. Grad eben hat noch alles passt. Jetzt is ein bissel z'wenig Wurscht da, jetzt flippen se wieder völlig aus. So, was tust du? Achtung, Admiral anwesend. Du bringst rum. Das is immer gut. Ah, sehr schön. Du hast den Schmarrn mit dabei wieder. Kann ich die eigentlich gleich wieder losschicken? Haben wir da noch was Gescheites? Rettungseinsatz. Ja, fahr den Rettungseinsatz. Zeit, den Sextanten zu entstauben, was? Ich werde niemals seekrank. Glaube, Kampfkraft, Heilkunst. Das brauchen wir nicht. Den brauchen wir, weil der hat Glaube. Gefechtskunde, Navigation brauchen wir auch nicht. So. Dann Items. Navigation, Kampfkraft, Gefechtskunde. Zack, eine. Navigation, Gefechtskunde, Gefechtskunde, Geschick, Navigation, Navigation. Was net. Dann auf alle Fälle Schnappes. Und Kaffee. Und Brot. Expedition beginnen, Attacke. Schauk, dass di schleichst. Es konn doch net sei. Also, jetzt zeigt's widder ei. Hammer jetzt widder alles. Seid's bei der Wurscht jetzt widder zufrieden? Gut. Puh. Hammer alles. Ja, ist doch alles gut. Es ist alles gut. So. Sag mal grad, ja. Schiff vom Stapel gelaufen. Schiffe vom Stapel, genau, des war aa noch Dings. Is do scho ans akomma? Na. Was bist du? Ihre Majestät ist nicht zugegen. Aha. Nur für Was bist du? Du stehst einfach nur da rum. Gut. So. Erwarten neue Horizonte. Skin des Schiffes. Hier, zack. Schaut das jetzt anders aus? Aha. Aha. Verkaufen. Sehen Sie, ich fertige Sehr schön. Kennen mir des mit die annere Schiffe aa mache, dass mer uns die mol anschauen, wie die anders ausschauen daden? Daden. Ei. Na, bei dem kann ich's net. Bei dem kemmer. Nee, find ich eigentlich ganz okay so. Was bist du? Ah, du gehörst nicht mehr. Da geht's dann natürlich nicht. Auf die alte Dame ist Verlass. Und da geht's aa net. So. Wieso seid ihr schon wieder unzufrieden? Eine Produktion wurde angehalten. Warum? Ich verstehe es nicht. Warum? Es ist mehr als genug von allem da. Ah, Mannometer. Hat er nicht. Weil sonst geht mir Geld flöten. Du übernimmst ab hier? Ja, ich übernehme ab hier. So. Ich hab da Pläne für neue Expeditionen ausbaldowert. Aha, hast du das? Was für welche haben wir denn? Ein Rettungseinsatz. Na toll, ich will keinen Rettungseinsatz fahren. Die san mir zu bleed. Können wir da Zusatzeinkommen plus 2, Arbeitskräfte plus 10. Arbeitskräfte plus 10. Zack, hammer gnua. Dann mache mer des dabei. Kennen mir do noch irgendwo anders a Rathaus hiesetzen? Mir kennen doch bestimmt noch irgendwo a Rathaus hiesetzen. Bis ans Ende der Welt. Do is noch eins. Do is noch eins. Zufriedenheit -2, aber Einkommen pro Haus +20, Aufstandsgefahr +20. Krankheitsgefahr hoch. Is wurscht, mir bauen jetzt trotzdem nur so a Rathaus. Und zwar bauen wir das. Geht das do her? Do geht's her. Eigentlich ärgerlich, gell? Do geht noch eins her, des dät mer jetzt so weit nüber, wie's nur geht. Geht net, weil mir brauchen dafür. Oh Mann! Weil wir nicht genug davon haben. Du funktionierst einfach, gut. Man muss immer bereit Du machst irgendwas, ich weiß net, was du tust. Du tust Schnaps ausladen, das is auch okay. Dass mir der Einfluss so ausgeht. Möcht ich ja. Aber is noch net so weit. Wenn wir das jetzt abgeschlossen haben. So, Phase abschließen. Genau, das hab ich befürchtet. Ich denke, wir haben genug Vertrauen zu Isabelle. Natürlich stehe ich als Zeuge zur Verfügung. Es tut mir leid, dass du all das. So. Bevor wir da jetzt weitermachen können, brauchen wir wieder mehr von den Helden hier. Auf Ihren Befehl. Was machst du? Ah, du fährst bloß zufällig. Wir wollen etwas Neues schmieden, um uns vom Alten zu lösen. Erwarten neue Horizonte. Ihre Majestät ist nicht zugegen. Nur für den Fall, dass Sie selbiges zu hoffen wagten. Hab ich doch, ich hab doch noch mal zwei gebaut. Ich kapier das nicht. Was will er denn? Ich kapier's nicht. Hab ich doch. Ich hab da noch zwei hingebaut. Ach, Geschützstellungen, ich hab die falschen gebaut. Ich hab die falschen gebaut. Das sind Geschützstellungen, die brauchen drei, die brauchen sieben. Da hie und da hie. So. Jetzt haben wir die zwei gebaut. Sehr schön. Sehr, sehr gut soweit. Wir sind unter 10.000 gefallen, die wir verdienen. Das gefällt mir nicht. Aber das ist egal. So. Soll's für heit gewesen sei. Folgendes. So und so und speichern. Stream Kampagne. Annehmen. Start. Ja, Mieze, jetzt kannst du herkommen. So. Sammer für heit durch. Morgen Turnier und FIFA. Und ich glaub, übermorgen dät mer dann schauen, dass mer den Gerichtshof fertig kriegen. Und dass mer in der Story vorankommen. Ja, darfst ruhig hoch, Maus. Ja, kannst aa so geh. Is aa koa Problem für mich. Für heit soll's gewesen sei. Merci, dass ihr mich besucht habts, dass ihr da warts. Mir hat's gefreut. Bleibts gesund und genießt euer Leben, weil ihr habts bloß eins. Pfiat eich. Dass ich da immer so blöd grinsen muss.